Petry! Schnell, hol Hilfe! Tera! Alles bestens! Lauf! Freunde? Ich laufe lieber hier lang. Wo kommen dann die Felsen plötzlich her? Au! Oh! Wer sieht nicht, Tera? Oh, wo Tera? Was? Du glaubst doch nicht, dass... Die Bauchschleifer Tera haben... Oh, nein, nein, nein! Arme Tera! Tera! Was ist denn? Tera! Hey, du lebst Tera! Ich bin ja so froh, dass dir nichts passiert ist! Bauchschneppers nicht Tera geschnappt? Das war knapp! Ich saß in der Falle. Steine lagen mir im Weg, aber dann sind sie plötzlich abgehauen. Du hast die Bauchschleifer in die Flucht geschlagen? Als die Steine runtergefallen sind, haben die Bauchschleifer Angst bekommen. Tera Bauchschleifer Angst gemacht? Du hast uns gerettet! Du hast uns gerettet! Jap, jap, jap! Naja, äh, eigentlich nicht wirklich. Tera hat sie in die Flucht geschlagen! Und das ganz allein! Hört mal, ich... Also schön gut von mir aus. Tera? Tera hat den Bauchschleifern Angst eingejagt. Jetzt sind sie wieder ins geheimnisvolle Jenseits geflüchtet. Eigentlich hatte ich nur... Tera ganz doll mutig. Wir müssen sehen, wo sie reingekommen sind und das Loch versperren. In der Zwischenzeit seid ihr Kinder zu Hause besser aufgehoben. Äh, na schön. Hm, wenn ihr nicht gewesen wärt, hätten wir von dieser Öffnung nichts erfahren. Danke, Kinder. Tera ganz großes Held! Hä? Wir allen erzählen, dass Tera großes hält. Nein, warte! Was soll's, ist ja auch egal. Alle herhören! Tera ist großes Held! Tera uns gerettet vor Bauchschleifers! Mutige Tera-Bauchschleifers in die Flucht geschlagen! Tera ist ganz großes Held! Da ist sie ja! Das Heldenmädchen! Na, Langhals, weißt du, was meine Tochter gemacht hat? Ja, ich war an diesem Morgen mit ihr zusammen. Sie hat die Bauchschleifer mit links in die Flucht geschlagen. Ja? Ich denke, das wird dich interessieren. Wir haben den Eingang in der Felswand verschlossen. Und von den Bauchschleifern war weit und breit nichts zu sehen. Natürlich nicht. Wenn ein Dreihorn jemanden verjagt, dann lässt er sich nie wieder blicken. Ist doch so, Tera, oder? Na ja, das hoffe ich. Eigentlich habe ich nichts Besonderes gemacht. Keine falsche Bescheidenheit. Du bist eine Heldin. Du hast gekämpft, während deine Freunde weggerannt sind. Nur gut, dass sie nach ihrem Vater kommt, was Langhals? Oh. Wer von euch möchte die Geschichte vom mutigen Dreihornmädchen hören? Ja, bitte. Die Geschichte. Spann uns nicht länger auf dem Holz. Komm schon. Na dann erzähl mal, Tera. Na ja, wir haben in der Nähe vom Kreis der Felsen rumgetobt und... Hier oben vom Rednerfelsen. Und sprich etwas lauter. Littlefoot und Chomper und ich... Komm gleich zu deinem Teil. Entschuldige, Papsi. Also schön. Los geht's. Da stand ich nun allein diesen Bauchschleifern gegenüber und... Sie war in die Enge getrieben, wisst ihr? Richtig. In die Enge getrieben von den Bauchschleifern. Ich stieß gegen die Felsbrocken? Nein, nein. Sie ist viel zu bescheiden. Aber wir wollen hören, wie es wirklich war. Ist doch so, oder? Genau. Oh, mehr will auch. Das sehr spannende Geschichte. Erzähl uns, wie mutig du warst, Tera. Und wie du die stinkigen Bauchschleife ans geheimnisvolle Jenseits zurückgejagt hast. Ja, genau. Du hörst, was sie sagen, Tera. Nun erzähl ihnen schon deine Geschichte. Na schön. Ich war also umzingelt. Von den fiesesten Bauchschleifern, die man je gesehen hat. Und... und sie schnappten nach mir mit ihren riesigen, ungeputzten Zähnen. Sie wollten meinen Freunden wehtun. Puselig. Oh, nein, nein, nein. Oh, doch. Aber das konnte ich nicht zulassen. Also, tja, ähm... Also loppte ich sie in eine Schlucht. Oh. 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 Um meinen genialen Plan in die Tat umzusetzen. Oh. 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 Oh, wenn du damit einverstanden bist, Tera. Ja, klar. Oh. Oh, gute Idee. Du ganz sicher, wenn bei Spielen irgendwas Böses passieren. Ähm, was sollte denn beim Spielen passieren? Nichts wird während des Spielens passieren, außer dass meine Mannschaft gewinnt Vielleicht warst du gestern die große Heldin, Sera Aber heute bist du nur ein ganz normales Dreihorn, Mädchen Also los, zeig, was du drauf hast Was ist denn? Wir wollten nur das mutige Dreihorn, Mädchen sehen Jetzt habt ihr sie gesehen Erzähl ihnen die Geschichte, wie du die Bauchschleife an die Flucht geschlagen hast Oh ja, bitte Erzähl uns alles Bitte, Kleines Ich habe die Geschichte doch schon gestern erzählt Oh, da war ich unterwegs Ich war auch nicht da Ich kenne die Geschichte auch nicht Das super Geschichte und Sera ganz doll tapfer und mutig Naja, ich war schon irgendwie ganz mutig Und du hast das große Tal vor den Bauchschleifern gerettet Das war wirklich unglaublich, nicht wahr? Jeder weiß, dass Bauchschleifer gefährlich sind Aber ich wusste schon immer, wie man mit ihnen umgeht Als sie meinen Freunden hinterher jagten, wusste ich, wie ich sie aufhalten kann Egal, wo wir hingehen, überall wollen sie ihre Geschichte hören Sie hat bestimmt nichts dagegen Über Sera zu sprechen, ist eine von Seras Lieblingsbeschäftigungen Da hast du recht Naja, das geht schon klar Sie hat es ja auch verdient Und dann befreite ich mich aus der Falle Ich schubste die großen Steine auf die Bauchschleifer und jagte sie davon Bauchschleifer auf der einen Seite und Bauchschleifer auf der anderen Seite Hallo, Littlefoot Ruby, ihr wollt wohl auch die Geschichte meiner Tochter Sera hören, was? Nein, die kennen wir doch schon Im Gegensatz zu meinen Freunden rannte ich nicht weg Ich wusste, wie ich sie aufhalten kann Diesen Teil haben wir aber noch nicht gehört Dann jagte ich den rot gepunkteten Bauchschleifer den ganzen Weg zurück Aber seine beiden Freunde Waren das denn drei? Das waren doch nur zwei Bauchschleifer Naja, vielleicht habt ihr den dritten ja nicht gesehen Denn immerhin seid ihr ja weggerannt Nicht gerade sehr taler Feige Ach, wo war ich gerade? Ach ja Zwei neue Bauchschleifer tauchten auf Und sie waren riesig So groß wie zwei große Bäume Von so einem großen Bauchschleifer habe ich noch nie gehört Pssch Aber von solchen Typen lasse ich mich doch nicht aus meinem Tal verjagen Sie stopften mit ihren gigantischen Füßen auf Doch ich versperrte ihnen den Weg und sagte Ihr Verschwindet aus meinem Tal Was? Und sie rannten davon ins geheimnisvolle Jenseits Um nie wieder zurückzukehren Jeder, der die Geschichte von dem unglaublich mutigen Dreihornmädchen noch einmal hören möchte Kann herkommen, kurz bevor die große helle Scheibe den Himmel verlässt Immer wenn ich die Geschichte von ihrer Heldentat höre, erfahre ich neue Dinge, die passiert sind Ja, weil sie immer, wenn sie die Geschichte erzählt, die Geschichte neu erzählt Oh, mir nicht geweiß, dass Bauchschleifer so groß werden Hey, vielleicht rieche ich die Bauchschleifer deswegen immer noch, weil sie so groß sind Hä? Du kannst sie immer noch riechen? Ja, seit dem Tag, als sie sie verjagt hat Ganz egal, wie groß sie sind, wenn sie im geheimnisvollen Jenseits sind, dürftest du sie nicht mehr riechen können Es sei denn, sie sind gar nicht zurückgelaufen Nein, Cera hat die Bauchschleifers ins geheimnisvolle Jenseits zurückgejagt Die haben ganz schön rumgestampft Wenn sie wirklich so viel rumgestampft haben, haben sie doch auch Fußabdrücke hinterlassen Wir sollten zum Kreis der Felsen gehen und nachsehen Dann wissen wir, welcher Teil von Ceras Geschichte der Wahrheit entspricht Und welcher Teil von Ceras Geschichte nicht der Wahrheit entspricht Da ist der Kreis der Felsen Das muss Ort sein, an dem Cera Bauchschleifers verjagt hat Aber ihren Gestank hat sie nicht verjagt Na und? Das heißt nicht Bauchschleifers hier Ja Vielleicht Bauchschleifers doch hier Das kommt aus der Richtung Und deshalb kann ich sie immer noch riechen Oh oh Aber sie hat sie doch davon gejagt Hast du gesehen, wo sie hingelaufen sind? Ja, der Weg führt nach Hause Wir müssen die anderen warnen, schnell Also Cera gar nicht kein Held? Bestimmt wissen alle im geheimnisvollen Jenseits schon über mich Bescheid Vielleicht erzählen sie dort auch gerade die Geschichte von dem mutigen Dreihornmädchen so wie wir Aber für die ist das eine Gruselgeschichte Niemand legt sich mit dem unglaublich mutigen Dreihornmädchen an Vielleicht werde ich mich demnächst mal um Ruttklaue kümmern Die Bauchschleifer, sie sind wieder zurück Sie sind wieder da Hier? Völlig unmöglich Hast du nicht die Geschichte gehört? Ja, aber die wirkliche Geschichte habe ich gerade selbst gesehen Und Petri, Littlefoot und Chomper auch Jawohl Und ich habe sie mit meiner Nase geschnüffelt Warum könnt ihr nicht akzeptieren, dass Cera besser ist als ihr? Sie hat sie für immer davon gejagt Punkt, Schluss, aus Die Bauchschleifer haben zu viel Angst vor Cera, um zurückzukommen Ist doch so, Cera, oder? Ähm Cera? Äh, seid ihr sicher, dass das Bauchschleifer waren? Vielleicht habt ihr euch ja geirrt Du hast gesagt, du hast die Riesenbauchschleifer verjagt Naja, vielleicht waren sie ja gar nicht so riesig Aber sie sind doch vor dir weggelaufen, nicht wahr? Äh, sie, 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 sie sind weggelaufen, aber ich habe nicht gesehen, wohin Eigentlich Habe ich ja gar nichts Besonderes gemacht Zufällig sind ein paar Steine runtergefallen Und dann sind sie abgehauen Also ich muss schon sagen, sie haben sie flügt Das ist ja unglaublich Ich habe sie gar nicht verjagt Ich kann nicht glauben, dass ich gedacht habe, du wärst das unglaublich mutige Dreihornmädchen Nein, nein, nein Warum hast du uns Geschichten erzählt, die gar nicht wahr sind? Pupsi Ich bin sehr, sehr von dir enttäuscht Aber Pupsi Spar dir die Worte Ich muss darüber nachdenken Das ist alles die Schuld von diesen Bauchschleifern Wenn die nicht gekommen wären Jetzt sind mir alle für immer und ewig böse Sogar mein Pupsi Wenn sie nicht weggelaufen wären, dann hätte ich ihnen bestimmt Angst eingejagt Mit meinem lauten Brüllen Zum Beispiel so Hey, ihr Bauchschleifer! Hat sie? Lasst meine Tochter zufrieden Ach, dass ihr wegkommt! Verschwindet! Ah! Ah! Ich habe euch doch gesagt, es war ein Dreihorn. Sorgen wir dafür, dass sie nie wieder zurückkehren. Es tut mir leid, Papsi. Nein, mir tut es leid. Ich habe dich dazu getrieben, die Geschichte immer mehr auszuschmücken. Trotzdem habe ich geschwindelt. Das hätte ich nicht tun dürfen. Aber es war so ein tolles Gefühl, eine Heldin zu sein. Ach, Zera, du wirst immer mein unglaubliches Dreihornmädchen sein. Danke, Papsi. Und außerdem, niemand nimmt es mit einem Dreihorn auf. Danke, Papsi. Danke, Papsi. Danke, Papsi. Danke. Danke, Papsi. Danke. Musik